50 languages 80 80 80 Adjektive 3 Adjektive 3 She has a dog. Sie hat einen Hund. Sie hat einen Hund. The dog is big. Der Hund ist groß. She has a big dog. Sie hat einen großen Hund. She has a house. Sie hat ein Haus. Sie hat ein Haus. The house is small. Das Haus ist klein. Das Haus ist klein. She has a small house. Sie hat ein kleines Haus. Sie hat ein kleines Haus. He is staying in a hotel. Er wohnt in einem Hotel. Er wohnt in einem Hotel. The hotel is cheap. Das Hotel ist billig. Das Hotel ist billig. He is staying in a cheap hotel. Er wohnt in einem billigen Hotel. Er wohnt in einem billigen Hotel. He has a car. Er hat ein Auto. Er hat ein Auto. The car is expensive. Das Auto ist teuer. Das Auto ist teuer. Er hat ein teures Auto. Er hat ein teures Auto. Er liest einen Roman. Der Roman ist langweilig. Er liest einen langweiligen Roman. Sie sieht einen Film. Sie sieht einen Film. The movie is exciting. Der Film ist spannend. Der Film ist spannend. She is watching an exciting movie.